Viel Glück uns allen und Warschau bei der Jagd. Hast du auf dem Schiff dort angeheuert? Was tut ihr, wenn ihr einen Wal seht, Männer? Wir laschen alles rein! Schaut scharf nach weißem Wasser. Äh, Kapitän, das muss der weiße Wal sein, den manche Moby Dick nennen. Ist man diesem Geschäft wirklich dazu verpflichtet, sich selbst aus Leibeskräften rücklinks in den Rachen des Todes hinein zu pullen? Schwört Tod dem Moby Dick? Tod dem Moby Dick! Alle Mann in die Boote! In den nächsten Tagen verwandelt sich die Elfenbeinweiße Picot in ein Schlachthaus. Und ich werde ihn ums Kap der guten Hoffnung hetzen. Und jeder Seemann in einen Schlechter. Hilfe! Hört mich denn keiner! Wäre ich ein Mörder, wenn... Denn in meiner Seele ist Furcht. Deine Halle, ich weiß es nicht, sondern auch für den Schlechter. Ich hoffe, es faktisch nicht, dass ich es nicht mehr so machen kann.